Hey yo yo yo, hallo Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und nicht Minecraft-Suchtis. Willkommen zurück zu einer neuen Folge Minecraft Farlands. Und mit dabei ist heute der Jura. Hallo zusammen. Ja, und diesmal hat es so reibungslos geklappt, mit auf den Server zu joinen. Fast das erste Mal. Und ja. Und was machen wir heute? Unser Ziel für heute? Laufen! Also, ich gebe dir mal ein bisschen Rüstung. Oh Mann. Hier, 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 hier. Das ist alles noch von deinem Vorgänger. Ja. Das bekommst du noch, das bekommst du noch. Ah ja, Bogen tut seine Pfeile instant schießen, wenn du Zeugs ist. Ja. Okay. Wenn du rauskommst, was ich meine. Das bekommst du noch. Dann bekommst du noch ein bisschen Erde, für wenn wir das Haus wollen bauen in der Nacht. Das noch. Ja, das wär's, glaub ich. Jo. Jetzt darf ich anfangen. Und wir laufen immer in die Richtung 2, das siehst du, wenn du F3 drückst, die unterste Zahl. Okay. Ist 2, muss 2 sein. Und in die Richtung laufen wir. Ja, ich folge einfach mal. Gut. So. La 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 la. Und immer gut Schweinchen töten. Kuh gibt nur Leder, Schwein ist das einzige Tier, das Fleisch gibt. Gut. Machen wir das Wettschwimmen, wer schneller ist. Wow. Ich glaube an mich. Ja. Oh, und wir können noch nicht blocken mit dem Schwert. Wie schwimmt man? Nein, okay. Blub, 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 blub. Blub, blub. Und du kannst die Sichtweite noch mit F verändern. Oh, geht's noch? Ja, das geht noch. Ja, okay, mein PC sollte mal das weiteste mögen. Ja, mir noch. Das ist ja schon noch traurig. Ja, ziemlich. Aber ich kann mich noch an die Zeit erinnern, als er es so nicht hat geschafft und ich auf dem kleinsten habe gespielt. Also sprich so. Ah nein, so. Und das ist einfach nicht mehr Minecraft. Und dann habe ich einen PC gekauft. Das nennt man Und dann habe ich es so können, ah nein, scheiße. So können spielen. Und das hat dann schon wieder viel mehr gefetzt. Ah ja, warte schnell. Ich mache mal Boot. Ich habe schon nasse Füße. Das Craften ist noch richtig mühsam. So. Zack. Hier. Ah ja, genau, man kann sich noch wegschupfen. Also man kann nicht mehr ineinander laufen. Man tut sich wegschupfen. Also. Ja, Boot. Das Bootfahren ist schon noch richtig komisch. Du hast noch mit der Pfeiltaste. Aha, da, wo man anschaut und... Nein, nein, her schauen spielt keine Rolle mehr. Also spielt keine Rolle. Das ist jetzt noch bei der neuesten... Komm, wir gehen ein bisschen links. Das ist jetzt bei der neuesten Version. So. Okay. Das mit dem Schauen, aber du tust noch mit der Pfeiltaste. Das ist wirklich cool komisch. Ich bin noch nie im Boot gefahren, obwohl ich schon länger game. Und das sieht so lustig aus. Ja, das ist so. Oh, ich liebe Bootfahren. Echt. Aber es ist schneller, als wenn man läuft. Ja, das stimmt. Wir wollen ja schon so schnell wie möglich ankommen. Hey, wir sind in Nordpol angekommen. Ja, genau. Und direkt dran an der Wüste. Oh Gott, ich hasse Bootfahren. Bist du aufgesch... Aha. Ich bleib zwischen Eis. Eiszeug hängen. Ah, ich liebe es so. La la la. Schöne Aussicht hier. So. Was ich vielleicht auch noch sollte erwähnen, für die, die bis jetzt schauen, am 24. und am 31. kommen an beiden Tagen riesen fette Special, da könnt ihr euch also auf etwas freuen. Der Jürgen weiss auch schon, was das geht. Ja. Aber noch nichts sagen. So geheim sein. Und ja. Ich habe auf jeden Fall richtig viel Arbeit reingesteckt. Auch in das, was der am 24. kommt. Ganze 5 Minuten. Was, 5 Minuten? Das Video geht nicht so lang, aber dafür ist es genial. Ja, eben mit dem Krieg bin ich vorher, sind wir eben in der Hölle gewesen und haben so ein bisschen mal Rüstung gesammelt. Wir haben aber auch die glorreiche Idee gehabt, dass wir mal eine Nacht können durchmachen können. Aber ja, wir sind etwa so fünfmal gestorben. Yeah. Fünfmal. Ja. No risk, no fun. Ja. Oh nein! Schlag mich nicht. Sorry. So innerer Zwang gewesen. Ja, genau. Aber Bogen ist richtig übel. Oh, coole Insel. Ah ja. Und was ich auch richtig geil finde, jetzt haben wir es zwar noch nicht so cool gehabt, aber die Weltengenerierung ist einfach richtig episch. Ah, mal, schau. So etwas findest du heutzutage in Minecraft einfach nicht mehr. Ja, aber das sieht noch schön aus. Ne? Ja, voll. Ja, fast ein bisschen echt noch. Ja, ich finde so, es ist einfach noch so. Ich weiß nicht, ob es einfach so ist, ja, alte Version ist sowieso hundert cool. Aber einfach die Weltengenerierung allgemein, die ist einfach geil, schaut euch das an, das ist einfach wunderschön, da muss ich einen Screenshot machen, mit dem Jürgen im Bild. Ich bin da noch drauf. Ha. Ja, so da noch der Jürgenskind, da haben wir noch gut fürs Thumbnail. So. Perfekt. Das macht das Bild um einiges schöner. Genau. Mit dem neuen Skin. Genau. Ja, ich war noch so hobbylos gewesen. Nein. Ja, voran haben wir wirklich so einen gebrauchten Skin genommen, so einen, So so vorgeschlagen. Standard. Ja, aber es war auch nicht schlecht gewesen, also. Ja. Ja, du brauchst ein Pflänzchen. Ja, nein, danke. Ja, aber schon Schlimmeres gesehen. Oh, warte schnell, da hat's Eisen. Schade. Oh, Mann! Ich will nicht runterkumpen. So. Da. Da, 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 da. Ich habe dich verloren. Wo bist du? Hinter dir. Ah, da. Ah, hä? Ich bin ob dir gewesen, dann bin ich zurückgelatscht. Weil ich nicht habe runterkumpen. Jetzt baue ich hier gleich so ein bisschen Eisen ab. Wenn wir es gut schon so sehen. Wollen wir rein? Ah ja, wieso nicht? Easy. Ah, ich glaube fertig schon. Ja, Ich baue die ein. Danke. Nein, ich verbrauche das Zeug nicht. Was, sonst können wir uns kein Nothäuschen bauen. Ja, stimmt. Das wäre nicht ganz praktisch. Oh, wieder Boot, hä? Wow! Oh, da wäre jetzt auch fast oben runtergekommen. Ich habe zwei Leben verloren nur. No! Ja, das ist lustig. Ja, voll. Oh, es wird Nacht. Komm schnell rauf. Ich will anfangen, ein Häuschen. Mir auf den Stack. Nein. Ja, mach. Ey, da glitscht man noch fast so in Stein, also in die Erde rein. Ja, Stimmt, das gibt's auch nicht. Nein. Aber es hat viele Sachen, die sich zum Positiven haben geändert und auch ein paar Sachen, die sich meiner Meinung nach zum Negativen ändern haben verändert. Hast du schon Türen? Habe ich dir eine Tür gegeben? Nein, hast du mir nicht gegeben. Hast du eine Buckley-Box? Ja, die habe ich. Könntest du mir sagen, wo da so her tun? Ja, der tut ja nächstes dein Bett herkommen, aber schon gut. Das kommt da an. Ja, so geil. Warte schnell, ich wollte noch die Tür rein tun. So, gute Nacht. Also letztes Mal sind wir noch terrorisiert worden von einem Skelett im Nothäuschen. Ja, stimmt, das habe ich gesehen. Oh shit. Nein. Also das nennt man ein Jugendherberg, so, ja. Ja. Warte, die Tür nehme ich die auch gut mit. Ja, die baue ich schnell ab. Die kann man auch noch mit Linksklick auftun. Danke. Okay. So, das lassen wir einfach. Siehst. Ah nein, ich wollte noch ein Boot machen. Oder schwimmen wir? Ja, komm, schwimmen. Oder wir können ein bisschen rechts gehen und dann über auf die Insel. Also, Geht nochmal schneller. schnell einen Kontrollblick auf die Richtung werfen. Oh nein, jetzt habe ich einen Screenshot gemacht. Ja, gut. Wir laufen noch in die richtige Richtung. Ja, ist gut. Schwimmen. Hui. Blub, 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 blub. Oh. Und mit der Rüstung bekommt man noch richtig wenig Schaden irgendwie. Ja, vor allem Fallschaden ist recht wenig. Ja. Das ist richtig krass. Der halb tot oder fast tot. Ja. Aber richtig schade finde ich, dass man nicht sprinten kann. Ja. Das macht es nicht gut interessanter. Oh, weißt du, dann einfach so ein Wasserloch, so. Oder da. Hat sie die Wüste ja, einfach mal so das Wasserloch. Ja, normal. Jetzt habe ich mir kurz überlegt, ob ich auf einen Kaktus soll kommen. Ich dachte, nein, ich mache jetzt gleich nicht. Gravel. Nein, Clay. Ah, Clay, sorry. Dann einfach mal so Clay. So in der Wüste einfach so. Ja, das ist. Das gehört so. Schon immer so gewesen. Aber das Gäbige ist, mir läuft rückwärts so schnell wie vorwärts. Ich kann dir einfach mal eine Folge aufnehmen, wo ich rückwärts laufe. Wenn du Freude dran hast. Wieso nicht? Hui, ist 360. 360. Die letzte Folge war echt chillig. Also, die letzte? Runde, Dings, die ich gezockt habe. Aha. Ah, das hure Hunger Games. Jo. Ah, wo bist du zweit geworden? Das war so knapp gewesen, das Finale. Ja, bei mir war es, weil er hat gepackt, weißt du, sich noch bewegen. Habe ich gewonnen. Das ist nicht schlecht. Aber ich habe mich richtig gefreut. Hast du gesehen, sie haben eine ganz neue Lobby. Ah ja, stimmt, sie haben neue Weihnachtsding. Oh. Ich finde es nicht schlecht. Und dann einfach hier mal so ein huere Wang. Ja. Ah ja, und noch etwas. Der Jürgen ist übrigens der Grund, dass ich Minecraft spiele. Oh ja. Da kannst du hure viel zum Game überreden. Ich so, in... Okay, das war glaube ich am 10. gewesen. Oh, schau, das sieht aus wie da das Ding von Gronk. So, das Blomsklo von Gott oder wie segnen. Ja, das hast du mal gesagt. Im 10. einmal, glaube ich, noch einen Laptop mitgenommen. Ja stimmt, haben wir... Wie ein Ende Jahr haben wir es wirklich alle nur den Laptop mitgenommen. Ja. Wirklich Minecraft-Sachen gewesen. Und ja. So Ja, aber einmal, er hat mir mal erzählt vom Spiel Minecraft und dann ich so, ja, weiß nicht und so. Und dann habe ich mir das mal runtergeladen, so einem Namen. Ich bin leider heim, Jürgen hat Zeit gehabt. Dann mal Skype angerufen. Ja, hey, wenn wir mal zusammen Minecraft spielen. Dann hat man noch nicht Multiplayer können. Dann sind wir noch beide in unserer eigenen Map gewesen. Hey, weil ich einfach so zusammen gezockt. Ich kann mich sogar noch an deine Map erinnern. Wirklich? Ja, ich habe recht viele Sachen dort angebaut. Ja, und ja, es war auf jeden Fall richtig nice gewesen. Dort haben wir, glaube ich, zuerst mal so eine Runde 4 Stunden am Stück gegamet. Minecraft und etwas, was ich noch am besten weiss. Scheiße, ich brauche Kohle! Wo gibt's Kohle? Sicher eine Stunde lang bin ich einfach rumgelatscht und habe Kohle gesucht. Ah ja. Dann ist das eine Lied noch bekannt gewesen von Grom. Kohle, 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 Kohle. Ja, genau. Das war schon zu der Zeit gewesen. Hey, wo bist du? Ja, das habe ich auch gerade gefragt. So. Ich bin einfach gerade weitergelaufen. Ich gehe. Bist du rechts an dem Ding vorbei? Nein, ich bin drüber. Aha, okay. Bist du rechts vorbei? Oder was? Ja, also ich komme mal ein bisschen rechts. Und ja. Der Jürgen hat zwischendurch jetzt nicht mehr so Minecraft gespielt. Nein, die haben wirklich Pause eingelegt, das eigentlich nicht mehr. Irgendwie jetzt so angeschissen, zu viel, wirklich zu lang gamet. Und dann ja. verliert es einfach mit der Zeit. Ja genau, und ich habe immer seitdem, seit dem 10., sprich jetzt 3 Jahre, habe ich einfach, ich habe nie zu viel wirklich, aber immer schön... Ah, stopp, stopp, halt. Ah. Immer schön konstant, wenn wir es mal so sagen. Also, ich habe nie richtig aufgehört, Minecraft zu spielen. Und ja. Eben noch so zum Ende vom 10. Schuljahr. Das war einfach richtig geil gewesen. Eigentlich hätten wir so eine Schülerzeitung sollen machen, im Deutsch oder so. Und dann haben wir extra den Laptop mitgenommen für das. Hey, nein, nur für das. Ja, nur für das. Und dann haben wir einfach mal Interesse, haben wir ein bisschen Minecraft gesucht. Okay. Ja, jetzt nur so eine ganze Stunde. So. Ja, ja. Weil der Nein. Lehrer ist gekommen, schnell geswitcht und Genau, das geht ja noch so praktisch. ja. Ah, das war richtig nice Zeug gewesen. Ja. Dann, irgendwie vor ein paar Monaten haben wir wirklich mal so anfangen wollen, einfach wieder Minecraft gamen. Halt dann noch meinen alten Laptop gehabt. Und dann, ja, habe ich wirklich nur auf der nächsten Entfernung vielleicht so ein paar Meter weit gesehen. Und sonst hat es verdammt gelaggt. Aber ja, auch wenn ich nur auf dem niedrigsten gamet habe. Genau, das war dann bei mir beim Laptop auch so gewesen. Und dann habe ich mir eben den PC gesucht da. Teuer hat jetzt eben auch ganz neue PC, der ist sogar noch geiler als meine. Nein, meine ist nicht gar nicht so geil, aber hören seine, der fetzt schon noch. Hey, es sind einfach gute Grafikkarten drin, mehr nicht. Ja, der Rest ist schon ziemlich geil. Ja, okay. Intel Core i7 und sonst noch Zeug. Es muss sein. Ja. Vor allem Ja, nachher, der hat auch dann wieder ein Zeitchen. ja. Vor allem nachher so das Programm von der Grafikkarte, das so, also wirklich, es findet die Games und dann tut es automatisch die Grafik so einstellen. Ja, Maximale sozusagen, dass es gut läuft. okay. Das habe ich bei Battlefield 4 gemacht. Ja. Also so angeschaut, so Ultra, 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 Ultra. Das ist halt die grösste, beste Einstellung. Ja, das ist richtig geil. Ja, dann würde ich sagen, das wär's gewesen von der ersten Folge. Wenn es euch hat gefallen oder wenn ihr mehr wollt sehen mit mir zusammen, dann könnt ihr eine positive Bewertung da lassen. Sonst, wenn euch meine Videos gefallen, dann dürft ihr mir auch so gerne ein Abo da lassen. Abo geil. Nein, und ja, ich würde sagen, ich wünsche euch noch ein schönes Tag. Tschüss zusammen. Salut.